Hey, Chuck, da sind wir. Wir haben ja Nerven. Okay, Freunde, das war's. Jetzt mach ich Ende. Was denn das für ein Scheiß? Wir sind leer, oder was? Was, dass er das nicht weiß? Sag mal, ihr kommt von weiter weg, hä? Ich meine nur wegen den abgefahrenen Reifen. Verbiss dich, du sagst hier nicht! Hey, Moment, Mann! Ich hab' den abgefahren. Ein Wort und du bist tot. Hau ab hier. Ey, Mann auf meinen. Vergiss schon. Ich mach' doch Wagen. Hey, mein Wagen! Hau ab, Mann!